Hallo und herzlich willkommen auf unserem Kanal Diabetes Köche. Heute bereiten wir gemeinsam 2 Hummus-Varianten zu, die zu 100% diabetikerfreundlich sind und geschmacklich dem klassischen Hummus sehr nahe kommen. Zuerst machen wir Hummus aus Tofu und danach Hummus aus Sojabohnen. Klassischer Hummus aus Kichererbsen lässt den Blutzuckerspiegel bei Menschen mit Diabetes schnell ansteigen. Unsere beiden Hummus-Varianten hingegen haben keinen Einfluss auf den Blutzucker. Lassen Sie uns zunächst die Gründe dafür erklären, einige Vergleiche anstellen und danach mit den Rezepten beginnen. Den Link zu unserem Video zur Tofu-Herstellung zu Hause finden Sie in der Videobeschreibung. Wie in der Grafik zu sehen ist, sind die glykämischen Werte unserer Hummus-Varianten aus Tofu und Sojabohnen sehr niedrig. Jetzt kommen wir zum entscheidenden Punkt. Schauen wir uns gemeinsam die glykämische Wirkung von klassischem Hummus im Vergleich zu unseren Hummus-Varianten über einen Zeitraum von 6 Stunden, also 360 Minuten, an. Klassischer Hummus lässt den Blutzucker schnell ansteigen. Unsere Hummus-Varianten aus Tofu und Sojabohnen hingegen sind in Bezug auf die glykämische Wirkung äußerst unbedenklich. Während Sie die Grafik betrachten, möchten wir darauf hinweisen, dass eine Ernährung mit Lebensmitteln mit niedriger glykämischer Wirkung unter Berücksichtigung der Portionsgrößen eine sehr sinnvolle Wahl ist. Dieses Rezept empfehlen wir nicht nur für Menschen mit Diabetes oder Prädiabetes, sondern auch für Menschen, die sich ketogen ernähren, für Veganer, Vegetarier und eigentlich für alle. Kommen wir nun endlich zu unserem Rezept. Zunächst stellen wir das Tahin selbst in unserer Küche her, das wir später im Rezept verwenden werden. So erhalten wir das gesündeste Tahin mit dem niedrigsten Nettokohlenhydratwert und einem besonders hohen Ballaststoffgehalt. Los geht's! Wir stellen die Herdplatte auf niedrige Hitze, geben 275 Gramm Sesam in die Pfanne und rösten ihn unter ständigem Rühren etwa 3 bis 4 Minuten lang. Dabei verschwindet der rohe Geruch des Sesams und die Farbe wird 1 bis 2 Nuancen dunkler. Bitte rösten Sie den Sesam nicht zu lange, da er sonst bitter wird. Sobald der Röstvorgang abgeschlossen ist, schalten wir den Herd aus. Damit der Garprozess nicht weitergeht, geben wir den heißen Sesam sofort in ein separates Gefäß und lassen ihn etwa 15 Minuten abkühlen. Nun mahlen wir den Sesam mit einem Mixer. Dabei beginnt sich auch das Sesamöl zu lösen. Während des Mixens geben wir nach und nach etwas Öl hinzu. Sie können dafür Sonnenblumenöl oder Sesamöl verwenden. Wir haben etwa 7 Esslöffel Olivenöl verwendet. Am Ende sehen Sie, wie dieses wunderbare Tahin entsteht. So einfach ist das. Auf diese Weise haben wir in unserer Küche ganz leicht etwa 330 Gramm besonders gesundes Tahin hergestellt und gleichzeitig den Ballaststoffvorteil der Sesamschalen genutzt. In einem luftdicht verschlossenen Behälter hält sich das Tahin an einem dunklen Ort etwa 4 Wochen, im Kühlschrank sogar bis zu 3 Monate. Jetzt beginnen wir mit der Zubereitung des Tofu-Hummus. Wir pressen den Saft einer halben Zitrone aus und stellen ihn beiseite. 3 Knoblauchzehen werden zerdrückt. Dann geben wir 350 Gramm Tofu in den Mixer. Anschließend fügen wir 200 Gramm unseres selbstgemachten Tahins hinzu. Wir geben 5 Esslöffel Olivenöl dazu, den Saft einer halben Zitrone, die 3 zerdrückten Knoblauchzehen, 3 Teelöffel, also 15 Gramm Salz, sowie 5 Teelöffel, also 10 Gramm Kreuzkümmel. Insgesamt verwenden wir 200 Milliliter, also etwa ein Glas Wasser. Zunächst geben wir die Hälfte davon zur Mischung. Nachdem der Mixer kurz gelaufen ist, fügen wir bei Bedarf auch die restliche Menge hinzu. Der Mixer läuft weiter. Sobald wir eine glatte, cremige Konsistenz erreicht haben, ist unser Tofu-Hummus fertig. Sie werden sehen, dass er geschmacklich kaum vom klassischen Hummus zu unterscheiden ist. Sowohl der Geschmack als auch die Textur sind hervorragend. Nun bereiten wir den Hummus aus Sojabohnen zu. Dazu geben wir 2 Gläser getrocknete Sojabohnen in eine Schüssel und bedecken sie mit reichlich Wasser. So lassen wir sie über Nacht einweichen. Nach dem Einweichen spülen wir die aufgequollenen Sojabohnen ab und beginnen mit dem Kochvorgang. Wir verwenden dafür einen Schnellkochtopf. Geben Sie die Sojabohnen in den Topf und fügen Sie so viel Wasser hinzu, dass sie etwa 2 bis 3 Finger breit bedeckt sind. Eine Kochzeit von maximal 40 Minuten ist ausreichend. Die gekochten Sojabohnen lassen wir anschließend im Kühlschrank auf 4 Grad Celsius abkühlen und lagern sie dort für 24 Stunden. Auf diese Weise wird ein großer Teil der verbleibenden Kohlenhydrate in resistente Stärke umgewandelt, die vom Körper wie Ballaststoffe behandelt wird. Nun sind wir bereit und gehen wieder an den Mixer. Zuerst geben wir 350 Gramm der gekochten Sojabohnen hinein. Den Rest bewahren wir für ein anderes Rezept im Kühlschrank auf. Wir fügen 200 Gramm selbstgemachtes Tahin hinzu. 5 Esslöffel Olivenöl,
den Saft einer halben Zitrone, 3 zerdrückte Knoblauchzehen, 3 Teelöffel, also 15 Gramm Salz, 5 Teelöffel, also 10 Gramm Kreuzkümmel. Zum Schluss geben wir 200 Milliliter, also ein Glas Wasser hinzu und starten den Mixer. Am Ende erhalten wir einen köstlichen, cremigen und zu 100% diabetikerfreundlichen Sojabohnen-Hummus. Nun sind 780 Gramm Tofu-Hummus und 730 Gramm Sojabohnen-Hummus fertig. In diesen beiden Rezepten haben wir die Superfood-Eigenschaften von Sojabohnen und Sesam miteinander kombiniert. Die Gewürze und deren Mengen können Sie in beiden Rezepten ganz nach Ihrem persönlichen Geschmack anpassen. Guten Appetit! Auf unserem Kanal Diabetes Köche werden wir Ihnen weiterhin Rezepte vorstellen, die für eine diabetikerfreundliche Ernährung geeignet sind. Zu jedem Rezept teilen wir außerdem detaillierte glykämische Informationen und Nährwertangaben mit Ihnen. Zu wissen, was man isst, ist immer gut. Wir zeigen Ihnen weiterhin viele Möglichkeiten, wie gesunde und diabetikerfreundliche Ernährung auch ohne Geschmacksverlust möglich ist. Vergessen Sie nicht, das Video zu liken, den Kanal zu abonnieren und einen Kommentar zu hinterlassen. Ihre Kommentare und Ihre Unterstützung sind für uns sehr wertvoll. Bis zum nächsten Rezept, bleiben Sie gesund und auf Wiedersehen.